Teresa von Avila, die besten Zitate, Sinnsprüche, Lebensweisheiten und Aphorismen. Bewahre mich vor der Einbildung, bei jeder Gelegenheit und zu jedem Thema etwas sagen zu müssen. Ich hatte viele Freunde, die mir zum Fallen halfen, beim Aufstehen jedoch war ich ganz allein, so dass ich staune, dass ich nicht für immer liegen blieb. Bei meiner ungeheuren Ansammlung von Weisheiten erscheint es mir ja schade, sie nicht weiterzugeben, aber du verstehst, o Herr, dass ich mir ein paar Freunde erhalten möchte. Hätte ich früher erkannt, was ich jetzt weiß, dass der winzige Palast meiner Seele einen so großen König beherbergt, dann hätte ich ihn nicht so häufig darin allein gelassen. Gott betrachtet nicht so sehr die Größe unserer Werke als die Liebe, mit der sie vollbracht werden. Verständen wir den Wert und die Würde der Nächstenliebe, wir würden uns auf nichts anderes mehr verlegen. Ich werfe unserer Zeit vor, dass sie starke und zu allem Guten begabte Geister zurückstößt, nur weil es sich um Frauen handelt. Nichts soll dich beunruhigen, nichts ängstige dich. Wer Gott hat, dem fehlt nichts. Gott allein genügt. Wohin sich mein Geist auch drehen mag und wenden, ich finde nur Barmherzigkeit. Ich kann an einer Person um so weniger einen Fehler ertragen, je mehr ich sie liebe. Das Gebet ist meiner Ansicht nach nichts anderes als ein Gespräch mit einem Freund, mit dem wir oft und gern allein zusammenkommen, um mit ihm zu reden, weil er uns liebt. Muss man Flügel haben, um auf die Suche nach sich selbst zu gehen? Man braucht sich nur in die Einsamkeit zu begeben. Denn unser Leib hat einmal den Fehler, dass er umso mehr Bedürfnisse entdeckt, je mehr er gepflegt wird. Die Vernunft ist gut, aber besser ist die Liebe, die uns der Vernunft entreißt. Es kommt nicht darauf an, viel zu denken, sondern viel zu lieben. Nichts verwirre dich, nichts erschrecke dich, alles geht vorüber. Gott ändert sich nicht. Unglücklich ist, wer nicht weiß, was Lieben heißt. Tu deinem Leib etwas Gutes, damit deine Seele Lust hat, darin zu wohnen. Es ist etwas sehr Großes, ein freies Herz und ein ruhiges Gewissen zu haben. Eine der Lügen der Welt ist es, Menschen Herren zu nennen, da sie doch in Wirklichkeit nur Sklaven sind von tausenden Dingen. Die vollkommene Liebe wird uns nicht auf einmal zuteil, weil wir nicht alles auf einmal hergeben. Wenn die Liebe vollkommen ist, so hat sie auch die Kraft. Will eine Ehefrau mit ihrem Manne im Frieden leben, so muss sie sich, wie man sagt, ihm anbequemen. Sie muss sich traurig zeigen, wenn er traurig ist, und fröhlich, wenn er fröhlich ist, auch wenn sie es niemals wäre. Dies ist eine Knechtschaft. Ich lebe, ohne in mir zu leben, und ein so erhabenes Leben erhoffe ich, dass ich sterbe, weil ich nicht sterbe. Wie selten sind doch die Menschen, die das, was sie tun, ganz tun. Der Herr sieht nicht so sehr auf die Größe der Werke als auf die Liebe, mit der sie getan werden. Wer beim Schachspiel nicht einmal die Figuren in Ordnung zu stellen weiß, der wird es schlecht zu spielen verstehen, und wer nicht Schach bieten kann, der wird auch nie Schachmatt setzen können. Würden wir nichts anderes sehen als auf den Weg,
So wären wir bald am Ziel. Der Mensch hat aus lauter Faulheit das Gespräch mit Gott aufgegeben. Eine Frau, die sehr unglücklich verheiratet ist, leidet oft schwer, ohne bei jemand Trost zu suchen, weil sie fürchtet, ihr Ehemann möchte es erfahren, wenn sie etwas sagen oder sich beklagen würde. Ich staune über den Schaden, den der Verkehr mit Verwandten verursacht. Meines Erachtens kann nur der es glauben, der es selbst erfahren hat. Denn wie es im Himmel viele Wohnungen gibt, so gibt es auch viele Wege dahin. Wer das Gebet übt, bleibt nicht lange in der Sünde. Denn entweder wird er das Gebet oder die Sünde lassen, weil Gebet und Sünde nicht nebeneinander bestehen können. Es gibt nämlich Personen von heiliger Einfalt, die für die Geschäfte und Gebräuche der Welt wenig, für den Umgang mit Gott aber viel Verständnis besitzen. Denn unser Leib hat einmal den Fehler, dass er umso mehr Bedürfnisse entdeckt, je mehr er gepflegt wird. Bete nicht um leichtere Last, sondern um einen stärkeren Rücken. Wahre Demut beunruhigt, verwirrt und stört die Seele nicht, sondern bringt ihr Frieden, Trost und Ruhe. Ich glaube, dass der Teufel nicht so viel Böses anrichtet wie unsere eigene Einbildungskraft und unsere schlechten Launen, zumal wenn Melancholie hinzukommt. Bewahre mich vor der Aufzählung endloser Einzelheiten und verleihe mir Schwingen, zur Pointe zu gelangen. Ich vermag nicht einzusehen, wie man Demut ohne Liebe oder Liebe ohne Demut habe oder haben könne. Der Zweck jeder Abtötung ist, den Fortschritt der Seelen zu fördern. Wer nichts mehr wünscht, besitzt alles. Es ist eine große Kunst, jede Seele zu ertragen. Gott will, dass der Mensch seinen Spaß hat. Erlöse mich von der großen Leidenschaft, die Angelegenheiten anderer ordnen zu wollen. Die Tugenden haben die Eigentümlichkeit, dass sie sich vor dem verbergen, der sie besitzt. Ich halte dafür, dass Ehre und Geld fast immer sich zusammenfinden. Wer die Ehre liebt, verabscheut auch das Geld nicht. Wer aber dieses verachtet, macht sich auch wenig aus der Ehre. Niemals wird man mich so schlecht behandeln, wie ich es verdiene. Welches Zitat hat euch am besten gefallen? Wir warten auf Ihre Antwort in den Kommentaren. Abonnieren Sie unseren Kanal und achten Sie auf die Klingel, damit Sie das nächste Video nicht verpassen. Vielen Dank fürs Zuschauen.